Mein schöner, perfekter und geliebter Mensch, seit du weit studiert hast und zwischen uns so viele Kilometer Land, physische Distanz und emotionale Folter überschritten haben, ziehen sich meine Tage endlos von Desinteresse und Sehnsucht hin. Zu wissen, dass sie so weit außerhalb der Reichweite meiner Berührung sind, ist eine Grausamkeit, dass nur die Gewissheit, dass es ihnen gut geht und sie in sie und in ihre Zukunft investieren, nachlassen kann. Meine Liebe, den ganzen Tag trage ich die Sehnsüchte, die ich vermisse und die mich verzehren und zähle die Sekunden, die ich gespannt auf deine Rückkehr warte, auf den Moment unserer Wiedervereinigung. Und in diesem Moment denke ich die ganze Zeit und möchte mich in deinen Armen verlieren und niemals dort abreisen. Ich liebe dich. Ich liebe dich.